Alle Menschen sind frei und gleich in Recht und Wörter geboren. Für einen fairen Wettkampf, Respekt bei den Gegnern und Nein zu Doping. All human beings are born free and equal in dignity and right. Ren, ren, shang, nd singe, kling, kling, hor, as well. Todos los seres humanos nacen libres en igualdad y derecho. Für alle Menschen, die sie wollen, die Ratschung und die Ratschung ist, ist die wichtigste Herausforderung für die Werteidigung. Frauen können sie wollen, sie können sie wollen, sie können sie zufrieden im Wrestling-Wrestling. Wir können sie wollen, was wir wollen in unserer Leben. Also, preparen Sie Ihre Mühle und kämpfen für Ihre Objektivitäten. Man kann alles, was Sie wollen, in der Leben. Also, auf die Geist und auf die Aktion. Ich bin ein Weltall, wo Menschen und Frauen sind frei, Ego, indignité et en droit. C'est aussi pour ça que je soutiens cette campagne Stand Up For Your Rights. Every day I stand up for human rights. Je поддерживаю cette campagne Stand Up For Human Rights.